Hallo und herzlich willkommen, hier ist der Hon. Du bist in der Sommerpause vom Hon und in der Sommerpause gibt es dennoch Videos, nämlich richtig schöne Sommerpause-Videos. Dazu darf ich dich ganz herzlich einladen und wünsche dir jetzt gute Unterhaltung mit dem Sommerpause-Video bei der Hon. Das hat Spaß gemacht.
Ich hoffe dir genauso. Dann gibst du mir ein Like. Du kannst weitere Videos sehen. Du kannst den Kanal abonnieren. Du bist bei der Hon. Und bis zum nächsten Mal hier in der Sommerpause zum nächsten Sommerpause-Video.